Moin, Flexdoc hier von Firetech. Heute habe ich eine Info für euch aus den Ingame-Sense-Einstellungen von PUBG, wo etwas nicht ganz gerade läuft. Und zwar findet ihr unter Einstellungen und Steuerung ja die Möglichkeit, die Sensibilität eurer Maus einzustellen. Also hier die normale Empfindlichkeit 37, Zielempfindlichkeit 37, so ist das bei mir eingestellt. Was passiert, wenn man hier eine Sensibilität einstellt und auf Anwenden klickt, dann macht PUBG folgendes: Er schreibt diese Werte in eine sogenannte Config-Datei zurück. Und zwar findet ihr die unter eurer Festplatte Benutzer, euer Benutzername, AppData, Local, TSL Games, Saved, Config, Windows No Editor. Dort gibt es eine Datei, die heißt GameUserSettings.ini und das ist eure Config-Datei, wo die Ingame-Settings zum Beispiel gespeichert werden. Wenn wir uns diese Datei jetzt mit dem Editor mal angucken, runterscrollen zu den Maus-Sensibilitätseinstellungen, nämlich hier, seht ihr die normale Sensibilität 37, Targeting 37, Scoping 37. Also genau wie das hier auch eingestellt ist. Soweit, so gut. Gehe ich jetzt hin und möchte mit dem Schieber das Ganze auf 34 stellen. Ja, gehe auf Anwenden, dann gucken wir mal, was PUBG jetzt in die Game User Settings zurückgeschrieben hat. Wir öffnen das Ganze wieder mit dem Editor, scrollen runter zu der Maussensibilität und sehen hier normale Empfindlichkeit 33,816833. Also nicht 34, was wir hier eingestellt haben. Ja? Irgendwas ist also hier schief gelaufen oder mal so richtig falsch. So, wenn wir jetzt hingehen, klicken die 34 an und tippen auf, sagen wir mal 36. Wir tippen das mit der Tastatur ein, gehen auf Anwenden und schauen uns jetzt an, was hat PUBG in die Game User Settings zurückgeschrieben. Sehen wir folgendes. Wenn wir es finden, da. Normale Sensibilität 36,0. Das, was ich gerade hier oben eingetippt habe. Also die gerade Zahl, die wir auch haben wollen. Es ist also offensichtlich so: Alles, was ich hier eintippe bei der Steuerung der Maussensibilität, wird als gerade Zahl so in die Config-Datei zurückgeschrieben. Sobald ich den Schieber verwende, habe ich unter zum Beispiel der Einstellung 34, die rechts steht, mehrere, ich weiß nicht, ob man das jetzt hier sehen kann, aber mehrere Positionen des Schiebers, wo immer noch 34 angezeigt wird. So, ich kann also mit dem Schieber nicht genau die 34 treffen, oder zumindest ist mir das noch nicht gelungen. Gehe ich halt auf Anwenden, gucken uns an, was er jetzt nach meiner Schieberei hier abgespeichert hat. Gamepad, nee, Maus hier. Normale Sensibilität haben wir jetzt 34,44. Das ist also mal so richtig schön falsch. Oder gar nicht mal so richtig, je nachdem, wie man das Ganze betrachtet, welche Philosophie man verwendet. Wichtig ist also, wir müssen hier die Zahlen immer eintippen. Ja. So. Eintippen auf Anwenden. Nur wenn wir das machen, schreibt er das, was hier drin steht, wirklich als gerade Zahl zurück. Nicht irgendwelche Bruchzahlen. Ich kann, wenn ich mit dem Schieber das Ganze einstelle, nicht genau sagen, was habe ich jetzt in Wirklichkeit eingestellt. Die Frage, die sich stellt: Ist das wichtig? Ja, ist sie schon. Weil die Zentimeter, die die Maus auf dem Mauspad zurücklegt, um eine Bewegung im Spiel zu machen, sollte möglichst sogar spielübergreifend gleich sein, damit sich die Muscle Memory darauf einstellen kann. Nur so wird euer Aiming eigentlich vernünftig funktionieren. Habt ihr ständig eine andere Maussensibilität, werdet ihr erstmal vollkommen daneben zielen. Aus diesem Grunde ist das Ganze schon wichtig. Ja? Der Unterschied, der sich hier ergibt, wenn ich mit dem Schieber 34 einstelle, habe ich eine Range von 33,5 bis 34,49, die im Endeffekt in die Config-Datei zurückgeschrieben werden kann, was ich nicht weiß. Und das macht auf dem Mauspad mehrere Zentimeter aus. Und es ist schon ein Unterschied, ob ich meine Muscle Memory gepolt habe auf 42 Zentimeter pro 360-Grad-Drehung und es ist nachher 40 oder 44. Das ist schon ganz entscheidend. Ich glaube, dass das entscheidend ist, weil ich durch diesen Umstand überhaupt hier drauf gekommen bin. Ich hatte eine Maus auf eine Sensibilitätseinstellung und habe diese geändert und dann wieder zurückgeändert.
Und zwar mit dem Schieber. Normalerweise mache ich das mit der Tastatur, aber ich habe irgendwann mal halt den Schieber verwendet und merkte, es ist irgendetwas nicht richtig. Ich habe dann nachgeguckt aus Fehlersuche, was wurde in die Config-Datei zurückgeschrieben, weil ich hatte zwei Theorien. Entweder gibt es irgendeinen Bug seit neuestem bei PUBG, der halt die Werte falsch zurückschreibt, oder ich habe mich einfach beim ersten Mal, wie ich die Sensibilitätseinstellung der Maus gemacht hatte und nachgemessen hatte, wie viel Zentimeter, hat das Ganze auf dem Mauspad als Entfernung zur Folge gehabt, einfach Blödsinn gemacht. Ich kann mich ja auch vertun. Deswegen habe ich das nachgeprüft. Und dabei habe ich halt gesehen, dass in der Config-Datei eben nicht 37 stand, sondern 37, was weiß ich was. So bin ich drauf gekommen. Ich habe es also gespürt, dass was nicht stimmt und deswegen angefangen nachzuforschen. Und deswegen denke ich schon, dass die genaue Einstellung der Maussensibilität, auf dass man wirklich auf fast den genauen Zentimeter pro 360 Grad Wert kommt, schon wichtig ist. Vor allen Dingen, wenn man mehrere Ego-Shooter spielt, dass man möglichst in jedem Ego-Shooter die gleiche Maussensibilität hat. Und das ist halt am einfachsten mit der Zentimeter pro 360 Grad Ratio zu überprüfen. Kurzer Tipp, im Game macht man das so, man geht in-game hin und stellt das Fadenkreuz, sagen wir mal, auf den Rand von einem Türrahmen, von einem Haus oder sowas aus, bewegt die Maus dann von rechts nach links über das Mauspad und so lange, bis man im Prinzip das Fadenkreuz wieder auf dem Rand von dem Türrahmen hat, also sich 360 Grad gedreht hat. Dann misst man mit einem Zollstock die Entfernung, die die Maus auf dem Mauspad zurückgelegt hat. Das ist dann das, wo die Muscle Memory drauf gepolt ist. Diese Zentimeter pro 360 Grad. Und das sollte dann möglichst in jedem Ego-Shooter gleich sein. Hier haben wir halt das Problem, dass wir eben nicht genau wissen, welche Sensibilität wir eingestellt haben, wenn wir den Schieber verwenden. Also, ich kann nur sagen, immer die Zahlen von Hand eintippen. Nur dann wissen wir, was wir wirklich in die Config-Datei geschrieben haben. Wenn wir zum Beispiel die normale Empfindlichkeit identisch mit der Targeting-Empfindlichkeit haben wollen, was ja durchaus Sinn macht, und wir haben beides mit dem Schieber auf 37 verstellt, kann das eine 36,5 sein und das andere im schlimmsten Fall 37,49. Das ist schon ein gravierender Unterschied, wenn ich auf Zielen gehe im Spiel und die Maus verhält sich anders als bei der normalen Sensibilität. So, ich hoffe, dass diese Info hat euch geholfen. Wenn euch das Video gefallen hat, dann bitte liken und wenn ihr weitere Videos zu diesem Thema sehen wollt, bitte subscriben. Flexdoc over and out.